Nein, ich sitze drin. Oh, überfahre ihn erstmal. Hilfe! Mit dem schon. Nein, noch nicht. Oh, zwei Passagiere fehlen. Ich bin nicht allein, ey. Nein, negativ. Nicht mehr Inseln, Mann. Keine Inseln mehr. Ey, wo, so bin ich aus. So bin ich in Ciao, dem Staat ciao. gelandet, Bro. Salut zusammen. Ciao, ciao. Fette Joint auf jetzt. Ja. Evet, çok fette Joint auf. Fuck, du bist nie mehr Heli. Gib mal den Jeep, gib mir Ey, du warst Fahrzeug gerade. Der Stutz. Beste, ne? Ja. Ich bin da übergekommen mit Jetski weg, ja, Ja, ich kann doch nicht können wissen, dass ein Jet auf mich wartet. Wo ist die K Joint über? Kannst du Falco so haben? Ja, ist es auch. Auf Ja. Paco White. Big Asshole. Wie ist deine Anfrage? Dieses Bier schmeckt auch besser, aber ist gut. Bro, ich hab mir Shot abgegeben, Mann. Kann man einen noch einen geben? Danke, Bro. Ja, dir geben, gell? Hure Sucht, Alter, Mann. Immer Shit. Shit, Nee, Paco, wo ist Paco? Oh, was ist Paco, passiert? nee. Hey, ich bin weg. Hä? Ja, dir sofort. Ja, das Bier ist vergiftet, Bro, man. Ja, nicht just ein Bier trinken. Oh Mann, bitte. Ja, Wodka, ja, Ja, Gin ja. Tonic, Gut, alles trinken. Der hat dem der Madrid da ins Bier, jetzt hat's mir gerade umgeschlagen, Mann. Ja, Bro. Das ist schon. Das ist schnell geschickt, Bro. So, Was so, Bro? was mein Ah, Herz er hat gebrochen. auch. Dafür werde ich dir dein Auto smashen. Oh, puta. Oh no, puta madre, no. Bist ein Arschloch, hast mich betrogen. Jetzt reicht es. Was für Shit, ey. Sag dir, Bro. Es tut mir so leid, ich wollte dir nur ein bisschen streicheln über den Kopf, Mann. Can't believe you've done this. No, es tut mir so leid. Meine Mano liegt am Boden. Kannst du so eine Sache in meinen Koffer Du bist so ein Mich. Sie, aber ich wollte nur streicheln. I did not hit her. It's not true. It's bullshit. I Er did not versucht auch hit während her. dem Singen, Bro. Oh, ich wollte mit Schlag wegen Was ist mit dem passiert? Ja, ein bisschen so brüderlich, weißt du, so kämpfen, weißt du. Ah, ist nur K.O. in dem Fall. Oh, mit Schlagring zum Beispiel. Sich so einen Baseball an, weißt du, wie er sich fühlt, wenn er getroffen wird. Ja, wenn ich wegen Arsch schieben. Der funktioniert immer. Ciao, ciao. Ja.